Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget und heute nehme ich euch mal mit auf eine Reise in die Vergangenheit bzw. in die Gegenwart und werden das Ganze mal vergleichen, wie es früher im Vergleich zu heute aussah, denn ich habe auf meinem Telefon einen alten Screenshot gefunden von meinem alten Inventar von 2014. Da habe ich ja angefangen, Shakes and Fidget zu spielen und da sah das Spiel, wie einige von euch wissen werden, noch ganz anders aus. Und das werde ich euch mal zeigen. Ja, wie sah das Inventar früher aus? Und zwar so, ich hatte diesen Screenshot gestern bzw. heute Nacht auf Instagram geteilt, weil ich den gefunden hatte und den wollte ich dann nostalgiehalber mit euch dann auch teilen, ne? Damit ihr auch ein bisschen wieder in Nostalgie schweben könnt, zumindest für die Leute, die damals schon gespielt haben. Und da hatte ich dann das Ganze gepostet gehabt und habe dann diesen Teddybär dann hier links unten gesehen und musste dann so dran denken, wie der denn heute aussieht, so, ne? Und das macht schon einen krassen Unterschied aus und deswegen hatte ich den mit dem aktuellen Teddybär auch mal auf Instagram verglichen und das so nebeneinander gepostet. Und da habe ich mir gedacht, eigentlich könnte man daraus auch ein Video machen und das mache ich jetzt auch. Und zwar aus meinem kompletten Inventar habe ich jetzt mal alle Items einfach mal rausgenommen und diese mit den heutigen Items verglichen, was die optisch mittlerweile für einen Unterschied hingelegt haben, beziehungsweise wie sehr die sich verbessert haben, aufgehübscht worden sind, erneuert worden sind und das gehen wir heute mal ein bisschen durch. Mal zur Erklärung für die Leute, die nicht wissen, was sie hier gerade sehen. Also klar, die alten Hasen unter euch werden natürlich mit dem Screen hier was anzufangen wissen, aber eventuell etwas Neuere könnten vielleicht denken, sag mal, seit wann hat denn hier die Waffe irgendwie 2 Slots oder so gebraucht? Zur Erklärung, das, was ihr hier oben seht, also das Ganze ist auf der Handy-Version hier und das, was ihr hier oben seht, diese ganzen Plätze, das ist quasi, das sind eure Ausrüstungsgegenstände, das ist das, was ihr anhabt, ne? Also die Sachen hier, ne? Diese ganzen Sachen, das ist der obere Bereich und das Inventar, also quasi die Plätze, wo man ein bisschen was ablegen kann, das spielt sich quasi hier unten ab. Es gab früher, das werden bestimmt die meisten von euch noch wissen, es gab früher nur 5 Inventarplätze, wo man halt eben Sachen sammeln konnte. Damals brauchte man auch noch nicht ganz so viel wie heute. Heute sieht das ein bisschen anders aus. Damals gab es viele Sachen ja auch noch gar nicht, wie zum Beispiel auch Edelsteine und so, ne? Deswegen konnte man mit den 5 Plätzen hier auch gut auskommen. Erstmal, das wurde nachher immer schwieriger, umso mehr dann auch ins Game getreten ist. Und genau, das, was ihr hier oben seht, ist quasi das, was ich damals angehabt habe. Und das ist halt eben die Waffe mit hier der Symbolik eben, ne? Diesen Schadensball, sag ich mal, ne, was jetzt hier zum Beispiel die Herzen sind bei der Liebeszepterwaffe, die ich jetzt momentan gerade ausgerüstet habe, ne? Und genau, ja, also hier unten sieht man, ich habe hier auch schon ein Oster-Epic am Start. Ansonsten haben wir hier auch einen, das war damals ein Only-Glück-Item gewesen, den Glückshut quasi, der hat nur Glück gegeben. Und genau, dann werden wir mal durchgehen, wie das Ganze jetzt aussieht und vergleichen, wie das früher aussah, beziehungsweise das sehen wir jetzt und das Ganze heute aussieht. Wir fangen an mit dem ersten Item. Und zwar ist das auch schon der Hut. Ich hatte das Ganze mal hier so ein bisschen verglichen. Hier oben sieht man jetzt das neue Item, hier unten das alte, ne? Hier sieht man schon, dass halt eben das viel saftiger von den Farben schon hervorgehoben worden ist, aber ansonsten hat sich da tatsächlich vom Grunddesign her nicht viel verändert, außer dass die Sterne ein bisschen markanter geworden sind und halt die ganzen Grafiken an sich ein bisschen schärfer geworden sind, ne? Das nächste Item, da haben wir hier die Robe, ne? Jetzt ist hier oben das alte Item und hier unten das neue, ne? Da sehen wir auch das Ganze natürlich optisch schöner dargestellt und halt auch deutlich schärfer, so, es sind mehr Details da, man sieht hier so die Knicke oder die Falten ein bisschen besser,
aber ansonsten sieht man, welches Item es gewesen ist. Es gibt jetzt keine krassen Items, wo man jetzt sagt, okay, die erkennt man jetzt gar nicht wieder. Ne? Hier haben wir die Handschuhe, ne? Hier oben das alte, hier unten das neue. Und auch hier stellt man fest, deutlich schärfer auf jeden Fall. Die haben jetzt alle, die ganzen Epics, die haben alle irgendwie so einen lilanen Unterton jetzt bekommen. Zur Deutung so ein bisschen, dass die Epics lila sind. Und die Legendaries sind ja hier so ein bisschen, ja, Gold untermauert. Ne? Aber es ist auch nicht bei allen Epics der Fall. Ne? Ich glaube, es könnte sein, dass es bei den Magier-Epics so der Fall ist. Weil hier haben wir zum Beispiel auch, ja, das Gelb hintermauert. Vielleicht ist es auch nur abhängig irgendwie von gewissen Epics. Ich weiß es nicht ganz genau, womit das zusammenhängt. Die Waffen sind zum Beispiel gar nicht hier irgendwie, also die leuchten fast gar nicht so großartig, also nimmt man ganz, ganz wenig wahr. Jetzt zum Beispiel im Vergleich zu den Schuhen hier, das ist ja extrem krass. Genau, aber wir machen mal weiter. Und zwar, ja, haben wir hier auch die Clown-Schuhe auf jeden Fall. Ne? Damals noch ein bisschen knalliger rot gewesen, heute ein bisschen blasser auf jeden Fall. Aber auch hier starkes Hintergrundleuchten des Ledertons und aber ansonsten halt auch die Schleifen, viel mehr Details auf jeden Fall wahrzunehmen. Ne? Das Item wurde dann doch ein bisschen mehr verändert auf jeden Fall. Klar, es ist nach wie vor das VIP-Band, ne? Aber das wurde dann doch ein bisschen größer gemacht und die Farbe wurde auch geändert vom Band selbst. Ansonsten vom Schriftzug her jetzt nicht viel, aber das Band ist halt neu gemacht worden. Ne? Und ich fand das mal ganz interessant, so zu vergleichen. Wie gesagt, ich habe jetzt nur die Screenshots genommen, die ich jetzt von dem aus meinem Inventar jetzt hier genommen habe, weil es ist auch jede Menge Arbeit, dann die anderen Items dann auch rauszufinden, das auszuschneiden und dann zu vergleichen. Genau, hier haben wir die Puppe. Also da sehen wir auf jeden Fall, ist dann doch auch ein bisschen was gemacht worden. Die ist deutlich größer geworden und auch leicht verändert, sag ich mal. Die Knopfaugen sehen anders aus und der hat hier auch noch ein bisschen Haare bekommen. Ne? Hier hat man eben schon den Ring gesehen. Der war damals halt rot-weiß, ist heute eher so ein Feuer-Hula-Hoop-Ring irgendwie. Ne? Da sind die Farben auch ein bisschen anders, beziehungsweise halt mehr so orange als rot. Muss ich aber sagen, fand ich damals irgendwie cooler, die Farbkombi, als die heutige auf jeden Fall. Ne? Finde ich persönlich so. Ne? Ansonsten haben wir das Hasenkostüm. Sieht man halt auch, wurde halt aufgehübscht, ne? Aber ansonsten nicht viel verändert. Man sieht so ein bisschen die Details halt, die Hasenzähne, ne? Hier das Polster vorne. Und man erkennt halt, dass es halt eben eher so ein Anzug ist, weil man hier so das Schwarze hat. Hier sieht man das Schwarze so ein bisschen und hier waren das damals so eine Tatzen gewesen. Ja, ansonsten hier in ganz groß, habe ich es jetzt mal hier, haben wir auf der linken Seite den Teddybär alt und der neue Teddybär. Und ich finde, hier sieht man es halt am besten irgendwo. Also das Ding, das hätte auch von einem Drittklässler so stammen können, von der Zeichnung her so gefühlt. Ne? Also no disrespect an der Stelle. Aber ich hätte es nicht hinbekommen. Ne? Das sei auch mal gleich gesagt. Aber das sollte wahrscheinlich dann auch damals so ein bisschen so sein, ne? Dass das so aussieht wie als ob. Ne? Und das sieht halt heute dann doch deutlich aufgehübschter aus. So, der hat hier auch ein Knopfauge bekommen. Ne? Ansonsten ein Auge fehlt hier, so wie, ja, hier haben beide Augen gefehlt. Der Mund ist ein bisschen, ja, sag ich mal, normaler als hier. Hier ist der so krumm und schief irgendwie, aber so leicht wurde der hier auch so übernommen. Hier ist der, also ganz gerade ist der hier auch nicht so, ne? Also so ganz mundmäßig so. Genau, ja, das dazu. Dann haben wir hier noch zum Schluss die Waffe. Ich weiß nicht ganz genau, ob das von den Farben her genau das gleiche ist, aber bei den Waffen, bei den neuen Waffen hier, sind die Köpfe ja alle so knochenfarben, sag ich mal. Nur man sieht den Unterschied anhand des Stabes. So. Und damals waren die halt eher so rot gewesen. Und ich weiß gar nicht, ich glaube, da hat man am besten hier, an diesem Teil hat man, glaube ich, den Unterschied gesehen. Ich weiß aber nicht mehr, wie die anderen Waffen aussahen. Was ich aber noch ganz interessant fand zum Schluss, und zwar haben wir ja zum Anfang hier das Inventar gesehen und den Slot hier, den habe ich auch nochmal verglichen mit dem heutigen Slot.
Also quasi das Symbol der Waffe. Und das fand ich ganz interessant, denn hier sieht man fast gar keinen optischen Unterschied zu früher. Also da wurde nicht viel dran gemacht. So, also das hätte ich jetzt nicht alt und neu dazu geschrieben, dann würdet ihr, glaube ich, gar nicht so unterscheiden können, und ich hätte es, glaube ich, auch nicht unterscheiden können, was das alte und was das neue ist. Also da wurde tatsächlich nicht viel dran gemacht an diesen Symboliken des Waffenschadens. Dafür sind jetzt halt ein paar andere Muster ins Game gekommen, sag ich mal. Ne? Wir haben hier ja auch hier verschiedene Epics und Legendaries, wo man ja auch hier so ein weiß ich nicht, so das Ding halt von dem, das Symbol von dem Schuss quasi sieht, ne? Und hier sieht es ja auch genauso aus, wenn wir jetzt das hier wechseln. Dann haben wir hier zum Beispiel die Noten oder der Flasher hier, ne? Das sind ja alles ganz unterschiedliche Optiken. Hier ist auch cool an der Stelle. Hier vom Bezweifler-Bezauberer finde ich das auch ganz nice tatsächlich. Ja, gibt es hier sehr viele unterschiedliche Varianten so, ne? Das ist dafür ins Game gekommen. Aber an dem Teil hier wurde grundlegend gar nicht so viel geändert. Hier, weiß ich nicht, das sieht auf jeden Fall scharf aus, könnte aber auch früher schon so gewesen sein. Aber ja, das auf jeden Fall dazu. Mal eine kleine Reise in die Vergangenheit so, ne? Und zum Vergleichen, was sah wie früher aus und wie sieht es heute im Vergleich dazu aus. Fand ich aber auch ganz interessant. Wenn es euch gefallen hat, dann würde ich mich auf jeden Fall über eine Bewertung, einen Kommentar dazu freuen. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.